Servus Leil, wir machen heute einen Bike-Check von meinem Radl in Scott Voltage FR30 und ja, let's go! Als Bereifung habe ich bei dem Radl vorne Schwalbe Big Betty und hinten Schwalbe Magic Mary in Soft. Felgen habe ich die Standard FR30 Felgen. Von welcher Marke sind die? Alex Rims. Narben auch Standard. Ja, machen wir weiter mit der Gabel. Als Gabel habe ich die RockShox Domain 302 Coil mit 180 mm Federweg. Dann würde man sagen, gehen wir mal davor zu den Bremsen. Bremsen fahre ich die Shimano Deore XT, die MB 8000 vorne und hinten. Und als Trigger habe ich vorne ins SRAM X4. Sattel ist ein schönes Scott, genauso wie die Sattelklemme. Dämpfer ist der Mazda Jockey Coil Air. Erst vor kurzem, so vor nicht einmal einem ganzen Jahr, habe ich mir neue Pedale gekauft. Das sind die Frank Brothers Damp 3 Dynamic S-Kill. Und ja,